Herzlich willkommen zu Erstklassik am See hier in unserer Josefskirche in Tutzing, in unserer Sommernachtskonzertreihe. Heute der dritte Abend, 5 Meditationen zu Gesängen der heiligen Hildegard von Bingen. Schön, dass Sie alle da sind und so zahlreich. Es freut mich auch, dass mein Kollege und auch langjähriger Freund Stefan Holstein heute auch wieder hier in Tutzing ist. Er war ja schon hier beim ersten Konzert direkt am See, am Thomaplatz. Und dass heute auch Christine Adler als Sprecherin mit an Bord ist. Und wir freuen uns, dass wir Ihnen heute ein bisschen die Hildegard von Bingen auch hier nach Tutzing bringen dürfen. Viel Freude, Entspannung und vielleicht die eine oder andere neue Entdeckung Hildegards Gesänge, die, wie ich denke, auch viel oder auch nicht nur viel, sondern denke ich auch sehr theologisch für uns oder spirituell für uns vielleicht doch noch das eine oder andere vielleicht neu deuten können oder sollen oder wollen. Viel Freude an diesem Abend. Bis nachher. Ich gehe kurz an die Orgel.
O nobilissima Veriditas, Queradicas in Sole. O vornehmstes Grün, das in der Sonne wurzelt, in makellos heiterem Glanz. Leuchtet im Kreise. Den keine irdische Erhabenheit umfasst. Umgeben bist du von den Umarmungen der göttlichen Geheimnisse. Rötlich erglänzt du gleich dem Morgenlicht. Und brennst gleich der Flamme der Sonne. O nobilissima Veriditas, queradicas in sole, et quae in candida serenitate, Luces in rota, quam nulla terrena, excellentia comprehendit. Tut secundata is, am plexibus divinorum ministeriorum. Rötlich erglänzt du gleich dem Morgenlicht und brennst gleich der Flamme der Sonne. Tu rubes ut aurora et ardes, ut solis flamma.
Liebe überflutet alles. Von den Tiefen bis zum höchsten Stern. Und sie ist voller Liebe zu allen. Weil sie dem höchsten König den Kuss des Friedens gab. Caritas abundat in omnia, de imis excellentissima super sidera atque amantissima in omnia, quia sumo regi osculum pacis dedit.
Und die Liebe überflutet alles, von den Tiefen bis zu den höchsten Sternen. Und sie ist voller Liebe zu allen, weil sie dem höchsten König den Kuss des Friedens gab. O Kraft der Ewigkeit, O Vis Eternitatis, Kraft der Ewigkeit. O Kraft der Ewigkeit, die du alles in deinem Herzen geordnet hast. Durch dein Wort wurde alles erschaffen. So erschaffen, wie du es gewollt hast. Und dein Wort
selbst, gewandete sich in Fleisch. In jene Gestalt die von Adam abstammt. Und wie groß ist die Güte des Erlösers, der alles befreit hat durch seine Menschwerdung. Alles befreit hat durch seine Menschwerdung. Per incarnationem suam.
Quam mirabilis. Wie wunderbar ist doch das Wissen. Das Wissen im Herzen der Gottheit. Das urewig jedes Geschöpf hat geschaut. Denn Gott, da er erblickt ins Antlitz des Menschen, den er gebildet, er sah all sein Werk vereint. In dieser Menschengestalt sah er all sein Werk vereint. In dieser und dieser Menschengestalt.
Denn Gott, da er blickte in das Antlitz des Menschen, den er gebildet, er sah all sein Werk vereint in dieser Menschengestalt. Wie wunderbar ist dieser Hauch, der also den Menschen erweckte. O Kraft der Weisheit, du zogst deine Bahn, umfingst das All auf dem einzigen Weg, der zum Leben führt. Tris alas habens, quarum una in altum volat, et altera de terra sudant, et tertia, undique volant. Drei Kräfte hast du, Flügeln gleich. Zur Höhe empor schwingt sich kraftvoll der eine. Von der Erde her müht sich der zweite. Und überall schwingt der Dritte. Thank you.
Lob sei dir, Weisheit. Würdig bist du allen Lobes. Laus tibi sit, sicut te decet, o sapientia. Überflutet alles. Oh, wie wunderbar. Oh, nobilissima Veriditas. Kraft der Ewigkeit. Alles in deinem Herzen geordnet hast.
Das steht ja alles auf dem Programm. Die herzliche Einladung für nächste Woche und wie gesagt, vielen Dank fürs Kommen und schön, dass Sie da waren. Und vielleicht eine kleine Spende noch für unsere Arbeit, dass wir eben vielleicht auch diese Konzertreihe nächstes Jahr weiterführen können. Vielen Dank und guten Nachhauseweg.